Novene zu Ehren Gottvater, vierter Tag, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Vierter Tag, die Kindlichkeit. In jener Stunde kamen die Jünger zu Jesus und fragten, wer ist im Himmelreich der Größte? Da rief er ein Kind herbei, stellte es in ihre Mitte und sagte: Amen, das sage ich euch, wenn ihr nicht umkehrt und wie die Kinder werdet, könnt ihr nicht in das Himmelreich kommen. Wer so klein sein kann wie dieses Kind, der ist im Himmelreich der Größte. Und wer ein solches Kind um meinetwillen aufnimmt, der nimmt mich auf. Matthäus 18,1-5. Wir beten heute mit der heiligen Theresia vom Kinde Jesu, die über ihren Himmel auf Erden sagt: Mein Himmel ist, immer in seiner Gegenwart zu bleiben, ihn meinen Vater zu nennen und sein Kind zu sein. In deiner Botschaft sprichst du die Menschen immer wieder als deine Kinder an. Wir, deine Geschöpfe, sagst du, sind durch deinen Sohn zu Kindern deiner Liebe geworden. Und weiter. Sicher, ich kann die Schwäche meiner Kinder verstehen. Deshalb bat ich meinen Sohn, ihnen Mittel zu schenken, durch welche sie sich nach ihren Sündenfällen wieder erheben können. Diese Mittel werden ihnen helfen, sich von ihrer Sünde zu reinigen, so dass sie wieder Kinder meiner Liebe werden. Diese Mittel sind hauptsächlich die sieben heiligen Sakramente. Und ein sehr bedeutendes, wichtiges Mittel ist vor allem das Kreuz, denn es wird euch trotz eurer Sündenfälle retten. Es ist das Blut meines Sohnes, das sich jeden Augenblick über euch ergießt, vorausgesetzt, ihr nehmt es an, und zwar sowohl durch das heilige Sakrament der Buße, als auch durch das heilige Opfer der heiligen Messe. Guter Vater im Himmel, wie sehr liebst du die Kinder und darüber hinaus alle kindlichen Seelen? Sie sind in Wahrheit deine Lieblinge. In unserer Beziehung zu dir, unserem geliebten Vater, sind wir Menschen alle Kinder, von dir aus unendlicher Liebe erschaffen, zärtlich und behutsam von dir geführt, in all unseren Unvollkommenheiten und Hilflosigkeiten. Je schwächer wir sind, desto größer ist deine Sorge. Wenn wir uns als wahre Kinder vor dir fühlen, dürfen wir deine Nähe, Sorge und Liebe bereits auf Erden spüren und erleben. Du liebst sie, die Kinder, um ihrer Arglosigkeit, ihrer Unvoreingenommenheit und um ihrer Reinheit willen. In ihrer Unschuld. Sind sie arglos wie die Tauben, Matthäus 10,16. Und sie kennen keine Angst vor der Zukunft, denn in der Liebe ihres Vaters und ihrer Mutter
fühlen sie sich vollkommen geborgen. Sie grübeln nicht und zweifeln nicht. In der Einfalt ihrer Herzen vertrauen sie vollkommen. Mache auch mein Leben zu einem immerwährenden Lobpreis auf deine unendliche Vatergüte. Rosenkranz, Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater alle seine Kinder liebt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater alle seine Kinder liebt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater alle seine Kinder liebt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater alle seine Kinder liebt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater alle seine Kinder liebt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater alle seine Kinder liebt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater alle seine Kinder liebt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater alle seine Kinder liebt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus,
dessen himmlischer Vater alle seine Kinder liebt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater alle seine Kinder liebt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel und komm uns vom Irrtum zu befreien. Jesus, schütze und rette die Ungeborenen. Litanei zu Ehren des himmlischen Vaters. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Vater von allen. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Gott, Vater, Beschirmer. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Herrscher und Regierer. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unsere Hoffnung. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Erleuchter. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Vater, unser Erleuchter. Erbarme dich unser. Uns, Gott, Vater, unsere Hoffnung. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Vorsteher. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Vater. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unsere Zuflucht. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unsere einzige Liebe. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser höchstes Vergnügen. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Erschaffer. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser heiliger Gott. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Erhalter. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Ernährer. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser heiliger, starker Gott. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser heiliger, unsterblicher Gott. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser heiliger, starker Gott. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser allmächtiger Gott. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser allweiser Gott. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser allmächtiger, guter Gott. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser voraussehender Gott. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser allerliebenswürdigster Gott. Erbarme dich unser. Gott, Vater, der du alles liebst auf Erden. Erbarme dich unser. Gott, Vater, der du alles, was auf Erden ist, dem Menschen zum Gebrauche erschaffen hast. Erbarme dich unser. Gott, Vater, der du die Vögel der Luft und alle Tiere wunderbar erhältst und ernährst. Erbarme dich unser.
Gott Vater, der du die Lilien und Blumen des Feldes herrlich kleidest. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du die Lilien und Blumen des Feldes, Gott Vater, der du den Früchten der Erde Wachstum und Gedeihen gibst. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du alle Haare des menschlichen Hauptes gezählt. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du alles dem Menschen zum Besten ordnest und richtest. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du auch die zeitlichen Trübsale und Leiden zum Nutzen schickst. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du durch das Kreuz aus zu wahrer Buße und Besserung des Lebens bekehrest. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du durch Verfolgung uns von der Welt und allem Irdischen abziehst und zur Einheit deiner Hoheit führst. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du alle, die sich gänzlich deiner Vorsehung überlassen, mitten in Nöten und wunderbare Hilfe segnest. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du alle, die auf dich hoffen, nicht zu Schanden werden lässt. Erbarme dich unser. Gott Vater, sei uns gnädig. Erhöre uns. Gott Vater, von allem Übel erlöse uns. Erlöse uns. Gott Vater, von aller Sünde. Erlöse uns. Gott Vater, von deinem Zorne. Erlöse uns. Gott Vater, von allem Misstrauen vor deiner göttlichen Vorsehung. Erlöse uns. Gott Vater, von aller Ungeduld. Erlöse uns. Gott Vater, von aller Kleinmütigkeit im Kreuz und Leiden. Erlöse uns. Gott Vater, von allem Murren und Klagen wider die göttliche Vorsehung. Erlöse uns. Gott Vater, voll den Anfechtungen des Bösen, besonders in der Stunde unseres Todes. Amen. Erlöse uns. Gott Vater, dass du ein kindliches, wahres Vertrauen zu deiner göttlichen Vorsehung gewährest. Wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater, dass wir in allem Glück und Unglück deine göttliche Vorsehung demütig anbeten. Wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater, dass wir unseren Willen jederzeit deinem heiligsten Willen unterordnen. Wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater, dass wir dir im Leiden unsere Liebe eifriger zeigen. Wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater, dass du in allen Widerwärtigkeiten uns eine starkmütige Geduld verleihen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater im Himmel, dass du uns erhören wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Herr, erhöre mein Gebet. Und lass mein Rufen zu dir kommen. Beigebet an Gott Vater, Gott unser Vater, in tiefer Demut und großer Dankbarkeit treten wir vor dein Angesicht um und lieben. Angesicht um unser ganzes Leben wirken und lieben, deiner väterlichen Obhut in besonderer Weise anzuvertrauen und zu weihen. Wir begehren, dich in immer noch größerem Maße erkennen und lieben zu dürfen. Unsere Sehnsucht ist es, deine unendliche väterliche Liebe und Güte immer noch mehr in uns aufzunehmen und sie anderen weiterzugeben. Gewähre uns, wir bitten dich, die große Gnade, das göttliche Herz deines geliebten Sohnes Jesus Christus immer noch mehr lieben zu lernen.
um so in der Kraft deines Heiligen Geistes zur immerwährenden Verherrlichung deiner ewigen Vatergüte zu gelangen, du unendlich guter Vater. Heilige Maria, du Tochter des Vaters und unsere himmlische Mutter, bitte für uns. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib.